老板，修车。叫老板呢？您回什么头？不修。不修，那我来修。哎，咋了？奔驰 C200，冷车启动有异响。来看一下吧。你看你那样。把下上头先把新motor这个疼。啥玩意儿？他说你闲着也是闲着，给他把车启动一下。哦。加油！好嘞，一会儿。经过检查呀，这辆奔驰 C200异响来源我们判定为正时链轮磨损增肌过大所导致的。好了，开活。去拿一个接的小插头。Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister die Gurken vernascht. Aber sonst war ich bei bester Gesundheit. Singapur bis Berlin. Wenn du mich fragst, wo es am schönsten war, sage ich. 正时链轮我们已经开拆开了，经过我们的检查，近期排气链轮处于磨损状态。这种磨损会导致启动延时，同时也会伴随冷车启动异响。我们把它更换掉，就可以解决此类故障。Himmlische Ruhe. Und die Sonne stand senkrecht am Himmel. War sie gewesen, auch nicht verloren. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor. Aber so hatte ich's noch nie gehört.
10 Wochen nur das Deck geschrubbt. Hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. 没错，完了，我给你。好了，故障解决。你说人话。他的意思是，您去把机舱清洗一下，因为您清洗的机舱比较专业。哦，这么地啊，好嘞。老板，啊，你洗的机舱就是干净，是吧？我也这么觉着。好了，通知客户取车。